Okay. Ich bin auch in Solnitschny. Willst mich verarschen? So, mit diesen schönen Worten von Toni sind wir in der zweiten Folge. Ja. Ili, geh mal auf die Straße. Bin auf der Straße. Da ist ein Zombie neben mir. Hallo Zombie. Das muss ich mir aufschreiben, sonst vergesse ich das. Bei 22 Minuten Tonaufnahme, okay, alles klar. So, zweite Folge, Woche später. Nee, doch, Woche später. Letzte Folge zusammenfassend. Hast du jetzt ernsthaft einen Cut gemacht? Ja, so ziemlich. Laufst du sofort auf der Straße, Toni? Ich bin so weit. Ja, laufst du da grad so verrückt über die Straße? Zickzack. Ja, das bist du. Ich lauf auf die zu. Ah! Wo seid ihr? Solnici, wo ist Solnici? Rechts oben. Eigentlich sollte ich's ja wissen. Ficken. Kili, du rennst in falsche Richtung. Ich komm dir entgegen. Ja, aber wir sollten da, Weibert. Zurückgehen. Mädchenpower. Warte mal, soll ich dann in die andere Richtung rennen? Wir treffen uns in der Mitte. Oh, das reicht aber nicht mehr. Egal. Ich muss erstmal gucken, dass ich nicht verhungere. Ich könnt was zum Trinken brauchen. Ja, ja. Hast du da schon gelootet? Ich hab die jetzt erst gesehen und dann, aber wie scheint, war da schon eine herin. Dadam, dadam, dadam. Ja, gehen wir einfach weiter, Toni, einfach weitergehen. Wir müssen einfach schauen, dass wir schnell genug nach Elektro oder so kommen. Ja, ja, da sind wir ja eh bald. Ja, komm, Toni. Alter, warum spawnt man in so einem Scheißkaff? Entschuldigung. Ja, ja, ich weiß. Ey, komm, Toni. Ach, du bist links. Ja, ich lauf doch schon. Du bist links neben mir. So, ich kreuze dich. Mal den hier, Doppelalt. Ja, bist du hinter mir? Ich bin vor dir. Dreh dich um. Hinter uns ist wer. Lauf! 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 Einfach eure beiden Hände hoch. Alter, scheiße! Ich bin so langsam irgendwie. Ja. Ich lass dich einfach zurück, Toni. Wir treffen uns in Elektro, okay? Wenn ihr Leertaste drücken, die Fäuste in die Hand nehmen, was? Die Fäuste habt, die Fäuste in die Hand nehmen, okay. Ja. Ja, die Fäuste hat, rennt ihr schneller. Was? Mit Fäuste in der Hand? Ja. Mit Fäusten in der Hand. Ja, genau, mit Fäusten in der Hand. Mit ausgerüsteten Fäusten. So besser. Hier kommt der Typ, ne? Ja. Ah, der rennt uns hinterher. Ja, ich weiß, lauf doch einfach, Toni. Sprint! Sprint um dein Leben! Please don't kill me! Wir könnten auch den Freudentanz machen. Oder du gibst ihm einen Blowjob. Na, wieso ich? Du bist auch eine Frau. Ja, wie aber Baseball. Oh, warte, das war anders. Ja, das war hier. Wir könnten uns da in dem Haus verstecken, Toni. Lol. Was ist das für ein Spast? Der hat im Haus gelootet. Ja, der rennt uns echt nur hinterher. What the fuck? Immer noch? Ja! Er hat eine Waffe. Nee, der hat, glaub ich, so eine Axt oder sowas, oder? Oh, gelbe. Box den kaputt. Gelbe Ping. Alter, wieso bist du grad so schnell? Weil die Uhr des Biest bin. Auch Essen. Also ich muss sagen, ich bin schon eine sexy Frau. Ich wart auf mich, nicht so schnell. Ist der noch hinter uns? Ich glaub schon, wart. Schon wieder eine Dose, aber kein Dosenöffner. Nein, ich seh ihn nimmer. Und? Ja, er hat aufgegeben. Ja, Toni, wart. Aber was ist das für ein Spaß? Was ist das für ein Spast? Hat da hinten gelootet. Echt, ey? Alter, wie langsam bist denn du? Ja, nein, ich hab mich grad umgedreht vorher und hab hintergeschaut. Ja, Fotzen. Was willst du jetzt eigentlich? Ha? Fotzen wir uns, komm her. Ich hab den Simon schon umgebracht. Na, die hab ich doch umgenockt, oder? Wo ich nichts gehabt hab, hab ich die mit meinen Fäusten umgenockt. Weil du eine Axt oder ein Feuerlöscher, irgendwas, irgendwer, Simon war's. Das war Simon. Das war so geil. Was? Simon, ich hab da schon so schön gelootet und alles, hab mir gedacht, ja gut, ja, wieder. Also geil, dass Simon prügelt mit dem Feuerlöscher auf mich und ich hau mit meinen Fäusten um. Das ist so genial einfach nur. Ja, stimmt, da hab ich grad bei diesem Militärspot gelootet und du so, Alter, was ist das für ein Scheißspiel, scheiß Realismus, oder? Mit den Fäusten machen mehr Schaden als ein Feuerlöscher. Ja, echt. Was soll das? Ja. Ja, ja. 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 Oh ja, bremst immer wieder ab, wenn du über Zaun springst. Schauen wir mal auf die Map. Einfach. Solnechny, wir dürften jetzt ja gleich in Tulga ankommen. Oh mein Gott. Oh, weil ich Cheaterei mit Shift hab. Ich sollt ma ja in-game die Maps finden, aber. Ja, Doni, mir haben ja schon alle mal gehabt, gell? Alle Teile. Ja, ich hab immer. Na, ich hab gehabt. Scheiße! Doni, bist gestorben in den ersten 10 Minuten. Mann, ich mag was trinken, aber ich kann jetzt net aufhören, W zum drucken. Klemm irgendwas. Leg halt irgendwas auf W-Taste. Ja. Ja, was soll ich denn drauflegen? Oder klemm en Euro. Ich hab immer so eine Mutter, oh, geht Arbeitsspeicher auch? Wie leicht gehen eure Tasten bitte? Ziemlich leicht. Nee, ich leg immer so eine Mutter drauf und dann noch mein Handy drüber. Weil ich hab hier, hört sich dumm an, aber ich hab hier tatsächlich schon Ewigkeiten so eine Mutter. Oh Gott, was kommt uns entgegen, Doni? Ah. Okay, den prügeln wir down, okay, den prügeln wir down. Der hat eh nix. Ja, und den prügeln wir trotzdem down. Mach die weg! Hey, der macht dieses „Ich bin friedlich“ Dings. Ja? Friendly? Ja, macht friedlich Ding. Hey, bist du friendly? Hallo. Oi, oh. Wenn ihr mir jetzt schlagt. Oh. What's up? Jungs, ich sterb gleich. Nein, da vorne, ich seh eine Stadt. Der will dich. Oh, der will dich. Der will mich. Gangbang. Sandwich! Komm. Boah, ich will wieder. Den hauen, komm. Oh, Leute, schau dir seinen Gesichtsausdruck an. Oder der hat das wohl verplant, oder? Bist im Busch. Oh. Hey! Na komm, Doni, mir laufen jetzt weiter. Oder ich lauf weiter. Okay. Wollte jetzt gerade eine Geschichte erzählen. Ernsthaft, wo hat denn der vor, hier zum Laufen? Wo will denn der hier? Keine Ahnung, ich glaub, der hat keine Ahnung, was es so gibt. Hey, Kili, hast du ein schwarzes Bandana auf? Na, ich hab schwarze Haare. Achso, das sah so aus. Schade! Eigentlich kannst du mal die scheiß Taschenlampe und so weglegen, das braucht kein Schwein. Alter, gell, Kili, ich war gestern auf dem Faschingsball, gell? Aha. Hab mich richtig sexy mal wieder als Weib verkleidet. Ja. Kann eigentlich in diesem Moment einblenden. Tobi hat sich auch verkleidet, gell? Nee, jetzt mal ernsthaft, hast du dich echt als Weib verkleidet? Ja, hast du das Bild in der WhatsApp-Gruppe gesehen? What the fuck? Ich glaub, das hab ich bloß dir geschickt. Ach so. Nein, schick das, ach, sofort, aber ganz schnell, Tobi. Ja, mein Handy nicht da. Auf jeden Fall, ich war echt sexy, das glaub ich gar nicht. Kannst du das nachher machen, bitte? Ich will das gerne sehen. Ja, nachher. Ja, ja. Aber das ist von vor 2 Wochen, das Bild dann. Mir egal. Tonjas Frau, auf jeden Fall. Blende ich jetzt ein. Nee, Spaß. Toni, lauf weiter. Toni, lass dich jetzt erzählen. Toni, erzähl jetzt. Auf jeden Fall, ja. Ja, genau. Und dann geh ich da so nei, gell? Auf einmal fällt mir auf, hey, irgendwie ist keiner verkleidet. Dann waren die Deppen alle jetzt gestiegen hat, sich zu verkleiden. Alle! Und du bist aus wie einer trinkst. Tobi und ich waren die Einzigen. Tja, tja. Scheiße gelaufen. Ich hab mir dann vom Maxi Jogginghosen geholt und en Pulli. Die waren zwar viel zu klar, die Ja, der Maxi ist einfach. Gegangen. Aber das war dann schon okay. Ah, eigentlich kann ich auf meinen Tod warten. Voll langweilig grad bei mir zuzugucken. Ja, wie bei mir grad so, aber jetzt haben wir wenigstens schon mal einen Toni gefunden, das ist schon mal Anfang. Boah, jetzt ist wieder spannend, das Haus steht mega schräg, also die Textur ist ein bisschen. Ja, Toni, wo hast du so ein Haus, wo auf der einen Seite diese Holztextur war und auf der anderen Seite war so orange gestrichen? Na, so ganz wunderschön blau und. Ja, genau. Also in Anführungsstrichen wunderschön, halt voll kitschig. Du kennst doch, Simon, du kennst doch die Häuser, die wo so bloß aus so Holz gebaut sind, weißt du, diese länglichen, die wo so aus Holz gebaut sind. Und du kennst ja die kleinen, die wo blau angestrichen sind oder gelb oder irgendwie so halt. So voll verziert mit. Und dann war wirklich das Haus, alles rundrum, wie hat's wie's Holzhaus ausgeschaut, bloß eine Wand war so schön verziert, so gelb gestrichen. Na, na, genau, war's nicht genau andersrum? Nein, es war so, das war so. Nein, stimmt, es war andersrum. Die eine Seite war praktisch voll vermodert und die andere war voll gut. Oh, hier ist, entweder hier spawnt nix, oder ich bin zu dumm, oder hier spawnt echt nix. Hey, da gibt's Vögel, ich will den Vogel töten, aber ich hab nix zum Töten, deswegen. Ja, voll geil, wenn man die Vogel tötet. Kann man den Vogel killen? Toni, ich hab schon mal einen Hasen gesehen, gell? Man glaubt's nicht, aber ich hab Nein, nein, nein. Ich hab auch schon mal einen Hasen gesehen. Ich mein, im Spiel. Willst mal einen echten Hasen sehen, Kilian? Aber Fahrzeuge sollten's echt mal geben, das war voll geil. Ich hab mit Fabi früher immer so auf dem 1400 Vehicle Server gespielt. Dann warsch alle 5 Meter stand irgendein Fahrzeug, aber alle waren komplett kaputt. Heißt, du musst irgendwie dein Stuff zusammensuchen und, oh geil, ich hab First Aid Kit. Ich denk mir, nein, ich kann es nicht mitnehmen. Doch, kann. Du musst irgendwie dein Stuff zusammensuchen und dann, in den Patch Notes stand zwar, dass es jetzt weniger Rucksäcke gibt, gell? Ja, ja, mei. Ja, da hat's echt im Übermaß hat's die gegeben. Ich glaub, die ganz großen werd's nimmer so oft geben. Ja, die hat's echt so oft gegeben, ey. Ja, du hast mit Rucksäcke hast du gar kein Problem. Und dieses, was wir entdeckt haben da mit diesem Rucksackstapeln, gell, im Rucksack, ja, das haben sie jetzt begrenzt, dass du bloß einen Rucksack rein tun kannst. Und dann ist voll, oder was? Ja. Weil so, das haben anscheinend mehrere auch gemacht, dass man den Rucksack in den Rucksack tut und immer wieder Zeig dazu tut. Ich hab mir gedacht, das ist doch viel zu umständlich. Anscheinend nicht. Außerdem brauchst du dann ungefähr 20 Rucksäcke, bis sich das lohnt. Ja. Rucksackception. Aber echt, ja. Ja, Rucksack, ein Rucksack, ein Rucksack, ein Rucksack, ein Rucksack, ein Rucksack. Ich nehm die Mosin mit, ich hab da, genau, so ein Haus war das. Ja, genau. Welches Dorf ist das jetzt? Es dürfte Kamyshovo sein. Kamyshovo. Ja, dann kenn ich mich, glaub ich, langsam aus. Oh, ein Buch. King. Alter, das ist alles leer gelootet. Schau mal gerade. Nein. Oh, was ist das? Ein Cooking Pot. Ich hab grad 0 Prozent Apfel gefunden. Ja, GG. Weil normalerweise steht doch da immer 100 Prozent, aber da steht 0 Prozent. Krass, oder? Ich hab grad neue Schuhe, die wo badly damaged sind, aber ist mir scheißegal, ich hab neue Schuhe. Ich bin eine Frau, ich will Schuhe. Alter, das ist echt alles gelootet. Ich hab hier nur vergammelte. Nein, meine Welt wird schwarz-weiß. Nein. Warte. Doch. Ich lauf richtig. Ja, ich werd so viel saufen dürfen, bis ich wieder What the fuck? normal. Alter Schwede! Der Zombie hat mir jetzt echt Angst gemacht. Der schaut richtig greislig aus. Ja. Oh ja. Inwiefern? Schau da. So wie du, oder? Ja, schau da, dann siehst du das. Ja, Zombie ausgetrickst. Klar, was ich Zombie. Sieg, wenn ich ihn anschau. Nee, nee, nee. Ja, wo bist du? Dann kannst du ihn anschauen. Ja. Und jetzt, da drin, da steht er. Du musst näher hingehen. Da hab ich mich voll erschrocken, ey. Schaut so voll ekelhaft aus. Inspizier! Alter, kloppen ma um. Komm, den schlagen ma um. Den schlagen ma um. Oh, ich verhungere. Kann ich das nicht irgendwie? Na, mag ich nicht. Ah! Ah! Oh nein, ich blute! Nein, ich hab Tscherno erreicht und ich verhungere. Alter, Kili, bist du down? Na. Bist du abgehauen? Ja, ich bandagier mich grad. Hat nicht ganz so funktioniert, wie ich gedacht hab. Ja, ich hab das Teil erst mal ausgenockt. Ui. Okay, ich sprinte weiter, der kann mich mal. Ich find's viel schöner, wenn's schwarz-weiß ist. Toni, wo bist du? Toni! Am Hafen unten, ich lauf jetzt wieder auf die Straße. Ey, ich lauf die Straße entlang. Ja, aber jetzt hab ich nur noch sexy Unterhemd, du sagst. Mit meinem fetten. Ja, du hast bei mir was Blaues, oh. Ja, ist mein Unterhemd. Von hinten. Oh, jetzt hab ich mein Zeug nass gemacht. Toni, ich schau jetzt, ups, ich schau jetzt, dass ich nach Elektro komm, weil das hat keinen Sinn, wenn wir da jetzt rumlaufen. Ja, ich bin neben dir, du Spast, dann warte doch. Du bist gar nicht neben mir, du bist hinter mir, du kannst nix. Dreh dich um. Dreh dich um. Schau du. Soll ich dir das Bild wirklich schicken? Du verunstaltest meine Bilder immer. Ja, echt, das war nicht Pudel. Ich hab so gelacht. Ich hab so gelacht. Oh. Als ob das, es war voll nicht lustig, Kili, als ob du gelacht hast. Ja. Alter, mir fällt grad auf. Das glaub ich dir jetzt auch nicht. Ich hab echt gelacht. Ich glaub nicht, dass du vor der Mandy gehockt bist. Oh, da. Ja, gut. Ey, Toni, wann kommt's eigentlich mal wieder zu uns? Dann, wenn ich zu euch komm. Da, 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 da. Warte, Toni ist aber dann auch da, oder? Ja. Gut. Klar bin ich da. Das is doch klar. Toni, ich hab grad gedacht, du zündst erst mal eeni o, dass es wie so Feierzeig is, so. Na, na, das is Stift. Kilian, ja? Wir schlafen ja noch zusammen an einem Bett. Pennt Toni dann auch noch bei uns im Bett? Alter, ich hab net so e broates Bett. Egal. Wir liegen übereinander. Klappt schon irgendwie. Ich kann ja meine Matratzen mit. Nein, mir haben e Bett hinter mir im Computerzimmer, wo uns steht noch e Bett. Das gehen wir dann rüber und dann können wir zu dritt in den zwei Betten schlafen. Wir legen einfach einen Teppich vor der Kamin und dann. Und dann holt Mizi, die schlaft dann beim Simon auf dem Bauch. Nein, die schlaft bei mir. Was? Was? Hallo? Schläft die jetzt echt? Voll die coole Katz, die kratzt mir immer. Da steht der Toni drauf, was? Ja, ja. Die hat ein Kumpel von mir aber auch, Alter, bei der darf nicht mal an ihr vorbeilaufen. Sofort kratzt sie dich am Fuß. Du bist ganz schön langsam. Aber ganz schnell. Ich find DayZ wirklich in Schwarz-Weiß wunderschön. Ja, schon, gell. Toni, kannst nix, ich bin viel schneller als du. Kili, sobald ich e Waffe hab. Drum bin ich schneller wie du in Elektro, da sieht sie erst e Waffe aus. So. Na, das schon. Sprinten. Okay, da vorne ist weil ich durch Elektro durchlauf. Da vorne ist der Hafen von Elektro. Na komm, wir müssen jetzt echt schauen, dass wir da erstmal Equipment. Erst dann wart halt kurz. Ja, warte. Wenn wir so weit auseinanderlaufen, dann hat das keinen Sinn. Schau mal auf der Map, wo du hielaufen kannst oder wo wir hingehen können. Ja, mir gehen nach Elektro. Ja. Elektro treffen wir uns dann. Oh, ich 12 Uhr verkackt. Yeah. Yeah. Wie lange nehmen wir jetzt eigentlich auf? Boah, scheiße, riecht's bei uns nach Essen. Boah, scheiße, ich hab den Plan, ich sag das schon. Ja, bei uns riecht's auch schon viel nach Essen, ich krieg schon viel Hunger. Na, bei mir net, ich bin allein daheim. Ja, Toni, komm mal. Ja? Ja. Nein, ich fahr nachher nach Murnau. Nach was? Unwichtig. In ein fremdes Dorf. Dorf vor allem. Ja, ist schon ein Dorf, oder? Ich will keine Wasserflasche. Toni, muss jetzt über das auch noch ein Pieper drüber setzen? Wieder Simon in der scheiß Black Ops 2 Aufnahme. Ich glaub, ich spinn. Das hat ja keiner verstanden, was ich gesagt hab. Nee, ich hab irgendwie Mannheim verstanden, aber Monheim. Ja, genau, Mannheim. Kleines Dorf Mannheim. Ach, war das nicht Musulmanen? Nein, nein. Kilian, wie ist dein Nachname? Oder Toni, wie ist dein Nachname nochmal? Wo wohnst du nochmal? Mein Nachname ist Star. Deswegen heißt er Toni. Deswegen heißt sie, genau, in Steam der Doni. Nein! Ich bin verhungert. Bist ein kleiner Elektro, Toni, weißt du das? Ich hab e Axt. Echt jetzt? Nein. Bist du eingelaufen, oder? Ja. Okay. Na gut. Ich sprint schon mal weiter. Es lohnt sich jetzt eh nicht mehr, bei mir anzufangen. Die letzten 3 Minuten bin ich noch als Kommentator bei Kili dabei. Also danke fürs Zuschauen. Bis nächste Woche. Tschüss. Ha, okay, Simon ist scheiße. Ja, ihr habt noch 2 Minuten oder 4, je nachdem, wie viel ihr machen wollt. Hey, Kili, wo bist du? Ich bin kurz vor Elektro. Dann bleib mal stehen. Ja? Ah, ich sieh die, glaub ich. Ich steh da so gechillt rum. Mit erhobenen Fäusten. Ja, und schau da grad so ein Zombie. Alter, das laggt echt übel in der Stadt. Bei mir net. Ja, du nimmst ja net auf. Ja, und ich hab meine Grafikeinstellungen runter. Ich hoff, dir ist klar, dass wenn du e Zombie ausknocken magst, du einfach auf den Kopf einmal schlagen musst, gell? Ja. Dann ist es K.O., es steht dann ziemlich bald wieder auf, aber ey, da hinten ist wer, das Zombie hat wen gepullt. Richtig. Nein, weil ich davor bin. Das ist, aber ganz kurz, werde ich jetzt. Okay, bist du offline? Schau, da ist. Oder hast du mich wieder gelöscht? Hä, was? Ich bin offline. Bist du offline? Klar. Ich geh jetzt gleich ins Krankenhaus, Toni. Ja, warte noch. Mag net allein rumlaufen. Warum nennt sich irgendjemand CPU-Kühler? Boah, ohne Spaß. Das bin ich. Nee, das bist du net. Das ist Crank. Und Crank ist ein Wichser. Nennt sich einfach CPU-Kühler, Alter, wie behindert. Ich kenn keinen. Ich hätte Lederschuhe. Brauchst du Lederschuhe? Nein, ich brauch keine Lederschuhe. Ich hab was zum Essen gefunden, gell? Ja, wunderbar. Musst du sie aufmachen? Nö. Dafür wär ich wieder mit deiner Hand. Oh mein Gott, ich bin so blöd. Wo bist du grad, Kiwi? Ich lauf jetzt gleich ins Krankenhaus rein, und zwar ganz genau jetzt. Ich hab Milchpuder oder so gefunden. Alter, ich glaub, ich muss in der nächsten. Oh ja, das ist gut, das kannst du essen. Echt? Ich hab en Kompass. Ja, das kannst du essen. Verringert Hunger, aber du musst dazu viel trinken. Dann macht es dir nix. Wenn du nix trinkst, dann wirst du an Durst sterben. Echt? Finde den Brunnen, ess das Zeug daneben und trink einfach danach. Ah, was, wo hier auswählen? Nee. Effekte. Kiwi, bist du schon im Krankenhaus? Ja, bin ich. Alter, ich muss auch gleich mal die Grafikeinstellung beim nächsten Aufnahmeding auch runterstellen, hey. Alter, Kim, ein Zombie verfolgt mich. Ja, Pech gehabt. Wollt's nicht mit mir laufen, von dem her. Jetzt komm halt. Ah, da sind die. Alter, der steht da herin, Toni! Hilf mir halt! Ja. Du hast mich nicht nötig. Jetzt, Toni, komm her! Hey, ich sieh die durchs Fenster. Jetzt, Toni, komm, nein! Kill den Zombie! Das Zombie. Ja, das Zombie! Ah! Toni! Ich seh's! I really need to drink, sagt er. Drink! I really need to drink! Toni, hol mir jetzt die fix! Ja, ich find keinen Eingang. Willst du mich verarschen? Muss leider sterben. Ah! Jetzt ist das Teil hinter mir. So, dann passt ja. Oh, ich hab so e Muni-Box gefunden, gell? Wo man so Muni eini tun kann. Aber ich hab nicht genug Platz, um das mitzunehmen. Als MP3-Häkchen gespeichert. Okay. Oh. So. Jetzt kommt's gleich von Simon. Oh, jetzt hab ich die ganze Tonaufnahme gelöscht. Dann nehm ich's grad von euch. Alter, ich muss unbedingt mal was essen, Toni. Mach bitte die Dosen auf. Also, ja, ihr seid eigentlich durch, dann nur zur Info. Ja, okay, dann hören wir jetzt auf, okay? Toni, wo bist du? Ich kann jetzt nicht aufhören. Wieso nicht? Steht immer nur der Zombie. Oh, bist es du? Na? Mit dem Helm? Nein, ich hab keinen Helm. Sicher hast du einen Helm. Nein. Doch. Ich bin grad im Krankenhaus. Toni! Toni! Friendly, friendly. Hä? Toni, ich sag's dir. Hinter dir, Kiwi. Toni ist. Oh! Du bist so ein Wichser! Jetzt komm mal und kill den Zombie, du hast doch eine Axt, hast du gesagt. Nein, ich hab keine, ich hab dich verarscht. Meine Fresse! Da ist wieder ein Zombie. Äpfel rum. Der Frau, lass deine Titten wackeln. Vielleicht freut's die Zombies. Ah! Der Zombie hat mich geschlagen. Ja, verstehe, bist ja Frau. Ja, Toni, red weiter. Boah, bei mir war das voll unspannend und ihr erlebt jetzt einfach die Abenteuer hoch 10. Abenteuer hoch 10 ist jetzt auch übertrieben. Ich verreck einfach gleich. Ja, und du sterbst gerade viel spannender als ich. Wie? Ja, doch, ich bin auch gestorben, also nee. Ah, der Zombie blockiert mich. Ich hab Angst. Lass mich raus, ich scheiß Zombie. Ich kann nicht raus, Toni, hilf mir. Schlag die, mach die kaputt. Ich hab 20 Revolver-Munition. Ja, du hast keinen Revolver. Mann, ich blut. Doch. Ja, dann komm und knall die. Revolver. Komm und knall die Zombies ab. Komm und knall die Zombies ab, schnell. Kann ich nicht, ich hab nix. Wieso hast du? Willst du mich eigentlich verarschen? Ich mach das, ich müsste danach. Glaubst du mir eigentlich alles? Ja, ich. Ja, ich hab einen Revolver, klar. Kann ja sein. Hey, was ist das? Water Purification Tablets. Das sagt mir irgendwas. Wasserverpurungsmittel. Verpurungs? Ja. Brauchst du Wollmützen? Wollmützen. Ich brauch allgemein mal, dass die Zombies da verschwinden. Brauchst du Wollmützli? Nicht der Ordner. Und wieso kann ich diese ganzen Scheißzeug Gewand da nicht aufheben, hä? Dafür braucht man Skill over 9000. Over 9000. Ich würd sagen, wir hören jetzt auf, okay? Gleich, gleich. Hier ist nur ganz schnell was. Gleich, gleich. Ja, ist egal, ich kann ja schon aufhören mit der Aufnahme. Also, ja, danke fürs Zuschauen. Ja, ne Scheiße. Maul. Habe die Ehre. Servus. Kann nix.